einsam steht sie da in weiter öd nichts als staub und trockenheit die sonne strahlt von ganzer kraft das licht ist unerbittlich heiß was sie erstrahlen lassen könnte vollpracht und schönheit sich entfalten zerschmettert sie mit wucht lässt dorn sie bald scheiden doch als die hoffnung schon fast tut sich vom glanze zu erlösen da naht ihr eine dunkle wolke gefüllt mit kaltem regen und als es niedergeht was der trauer sonst verkündung befreit sie von der sonne pracht und bringt ihr die erlösung es spannt sich weit ein regenbogen zwischen kühlschatten und heißem licht und unter immer blüht die blume sieht in dem leben ihre pflicht